Rifleman at your service, sir. Destination clear. What now, sir? Wir missten fast erst einmal Jagd mache auf den Tiger. Weil wenn der da durchbricht, dann hot er uns. Verdammt. Das heißt, wir starten jetzt einmal einen Angriff auf den Tiger. Und zwar mit sieben Sherman. Das wird doch dann erst gelangen, oder? Jetzt kommen die da füre. Haut's ab. Bleibt's da hinten. Das ist ein Fall für die Sherman. Rifleman at your service, sir. Das wird nämlich gleich hässlich. Moving out. Da hinten ist er. Moving out. Scheiße, zwei Waffen sind so zerstört. Verdammt. Und wir haben einen Panzer verloren, oder? Wie viel haben wir noch? Sechse. Wir haben nur noch sechs Panzer. Scheiße. Das war ein harter Verlust, gell? Harter Verlust für einen Tiger. Your orders, Commander. Ja gut, heftig, wir haben einen verloren. Am liebsten hätt ich den erobert, aber scheiße. Oder wir versuchen nochmal. Wollen wir's nochmal versuchen? Soll ich nochmal lohnen? Kann der machen, gell? Vielleicht können wir den so beschädigen, dass wir ihn einnehmen könnten. Das wär natürlich das Beste. As you ordered, sir. Das wär natürlich das Idealste, gell? Einen Tigerpanzer in die Reihen zu haben. Moving out. Vor allem, weil der ewig viel einsteckt. Wir müssen den aber so beschädigen. Wo sind unsere Raketenwerfer? Die sind da. Your orders, Commander. Wir müssen den so beschädigen, dass die Besatzung rausspringt. Das heißt, das Geschütz oder die Kette muss kaputt sein. Das wird nicht leicht. Das probieren wir. Wir müssen den erobern. Weil wir nicht besonders viel Panzer haben. Deswegen müssen wir das nehmen, was wir kriegen. Closing in on target, sir. Wenn ich grad wissen, wo er sitzt. Das ist das Problem. Er ist auf jeden Fall irgendwo da hinten. Er sitzt irgendwo da hinten drin. Ich glaub, dass er von da hinten kommt. On the double. Ich könnt den Greyhound hinschicken, oder? Als Lockvogel. Closing in on target, sir. Da steht der Schütze. On my way. Okay, okay, ich weiß, wo er sitzt. Ich weiß, wo er sitzt. Er steht genau in der Kreuzung. Genau da drinnen steht er. Geh du mal in Deckung. Es wird gleich hässlich. Ready, sir. So, jetzt fahrt mal in Position. Falls die kommen. Sniper at your service, sir. Des geht amal in Deckung. On the move. Okay, der sitzt da drin. Wir probieren des mit dem Raketenwerfer. Wir müssen den so beschädigen, dass er außerspringt. Jetzt werden wir nur schießen und dann gleich abhauen. Kill those Krauts. Nein, nein. Ich doch nicht. Your units are under attack. Scheiße, seht das? I'm listening. Er ist nicht kaputt. Scheiße. Scheiße. Ich probier's nochmal. Einmal probier ich's noch. Ich kann den nicht beschädigen. Warum nicht? Ich möchte den nämlich so beschädigen, dass halt die außerspringen. I'm listening. Das wird halt meine Idee. On my way. Das wär halt so meine Idee. Soldier ready. Scout reporting. Pass auf, nochmal ein bissel vierer. Okay, ich seh ihn. Your orders, Commander. Und jetzt mach ich Spezialangriff und wir greifen das Geschütz an. Mal schauen, ob's klappt. Kill those Krauts. Sniper at your service, sir. Jawohl! Scheiße! Scheißdreck! Es war schon soweit. Verdammt! Nochmal. Tut mir leid, aber es hilft nix. Es hat schon fast funktioniert. Moment, Pause, also. Wo war denn jetzt mein Kundschafter? Geh nochmal vierer. On my way then. Es hat schon ganz gut funktioniert. Probier's noch einmal, ansonsten lass ich's. Dann hilft's nix. Weil sonst halten wir uns damit zu lang auf. Okay, nochmal. Der Plan war schon gut. Ready, sir. What now, sir? Geschütz angreifen. Oder Ketten. Treffen wir nicht, oder? Wird gleich am Anfang passieren. Jawohl. So, Feuer einstellen. Fahrt in Deckung. What now, sir? Your units are under attack. Let's go. Wer wird beschossen? Achso, die beschießen mein Ding. Meine Raketenwerfer. Schnell, fahrt in Deckung. Solang sie in Bewegung sind, werden die getroffen. Aber es hat hingehaut. Der Panzer beschädigt. Da schau her. Da steht er. Den müssen wir uns dann nur noch einnehmen. Und dann haben wir ihn. Ist schon mal ein Vorteil, einen Tiger zu haben. Was hat der für ein Ding? Schaden 110, ja, das ist geil. Das hätt ma nötig. Jetzt muss ich grad ausspionieren, wie viel Infanterie noch drin ist. Und wir brauchen unser Reparaturfahrzeug. Da hinten. Fahren wir um, genau. Einen Offizier hammer da. Sonst nix mehr. Scout at your disposal, sir. Is das alles? On my way, then. Glaubst du selber net? Zwei. Da is auch noch einer. Okay. Mit dem Scharfschützen is, glaub ich, blöd, oder? Jetzt, wenn ich meinen Scharfschützen herschick. Sniper at your service, sir. Und der einen Schuss abgibt, wird er wahrscheinlich seine Position verraten. Ready for recon, sir. Ich probier's einmal. Kundschafter schicke weggert. Target, sir. Here I am, sir. Den werden se nämlich als erstes umnieten. Hat denn der keinen Schalldämpfer? On the move. Your units are under attack. Ah, denk ma schon. Wird schon beschossen. Schafft er das? Kommt der lebendig davon? Let's go. Schon, oder? Ich brauch aber einen Sanitäter. Hammer so einen? Da is einer. Medic to Commander. Tritt an. Und er? Tut der nix, oder was? Orders, Commander. Müssen wir grad noch ankommen, gell? Wir könnten ja mit den Sherman durchpflügen. Aber dann werden die beschossen. Das is das Blöde. Oder wir fahren mit dem Greyhound, der is schnell. Das kann man machen. Jetzt, wenn ich den mal da hinten schick und er schießt auf alles, und dann braucht er bloß wieder hinterfahren. Wenn er schnell is. Mal schauen, was ansteht. Also fahren und schießen. Jetzt fährt der Depp da außen rundum. Changing position. Your units are under attack. Schick die. Oh, schön. Waffe zerstört, scheiße. Aber es macht nix. Er lebt noch, das ist Hauptsach. Und sie treffen ihn ja nicht wirklich, wenn er fährt. Das ist das Gute. Der Moni hat aber nicht alle erwischt, gell? Der muss nochmal rein. Ja, und ihr seht schon, das dauert wieder. Die Mission wird dauern. Wir haben noch nicht mal richtig angefangen. Ich bin nämlich immer noch dabei, den Tiger zu erobern. Der steht immer noch da drüben. Und dann muss ich echt da rumfahren. Ich muss da herfahren. Mit meine Raketenwerfer. Und dann muss ich da umschießen. Und dann muss ich da drei oder vier Nebelwerfer weghauen. Dann hätt man nämlich von denen schon mal Ruhe. Okay, der ist wieder fit. Moving out. Und darf gleich nochmal antreten. Ich schick den nochmal da durch. Changing position. Ich schick den nochmal da her. Der soll nochmal auf alles schießen. Und dann werden wir einen Soldat nochmal schicken, der das Ding außerfährt. Ist noch einer drin? Schon, oder? Destination clear. Schön, keiner mehr. Warte mal. Moving to position, Commander. Warte mal. Hat uns einer entdeckt? Nicht, oder? Soldier ready. Gerne doch. Bring das Ding in Sicherheit. Hol mich da. Destination clear. Wenn's geht, zügig. Dann hätten wir endlich den Tiger. Von denen bräucht man mehrere, gell? Fünf bis sechs, dann kann man gleich mal drüber fahren. Oh, da steht einer. Scheiße. Your units are under attack. Wir werden schon wieder beschossen. Here I am, sir.